Sehr geehrte Damen und Herren, ich freue mich sehr, dass Sie so zahlreich gekommen sind. Freut mich wirklich, wir haben schon lange nicht mehr so zahlreich mit Gästen bestückt. Ja, unsere erste Veranstaltung in diesem Jahr. Wir haben uns erstmal ein wirklich spannendes Thema ausgesucht, und zwar UNESCO-Weltkulturerbe, die Teil der Turksprachen, Welttag der Turksprachen. Und unser Vizevorsitzender Churchill hat seine Studienarbeit darüber geschrieben, seinen Bachelor gemacht und forscht weiterhin über dieses Thema, und er wird uns neue Erkenntnisse in diesen Sachen bringen. Und ich bin sehr gespannt, was er herausgefunden hat. Wir haben uns davor nochmal ausgetauscht wegen des Konzeptes. So, go ahead. Ja, ganz vielen Dank und viel Erfolg. Vielen Dank. Ja, danke sehr. Also ich bedanke mich auch ganz herzlich dafür, dass Sie da sind. Danke sehr. Ich freue mich auch und denke, Sie freuen sich wahrscheinlich auch, so wie ich. Ich weiß nicht, was Sie jetzt von dem Thema genau schon vorahnen oder erwarten. Also ich kann mit Sicherheit versprechen, dass Sie da wahrscheinlich auch überrascht werden, weil das, was ich erzählen werde aus der Wissenschaft, da sind selbst die Experten überrascht. Aber in dem wissenschaftlichen Teil, da gehen wir so zum Ende hin. Da geht es dann um die deutschen Pioniere, die die heutige Forschung und auch den heutigen Tag eigentlich in die Wege gesetzt haben, vor 300 Jahren ungefähr. Aber dass das alles heute so für sich verwirklicht, werden wir eben in der Gegenwart anfangen mit dem UNESCO-Beschluss, UNESCO-Welttag der türkischen Sprachfamilie. Und bevor wir jetzt dazu kommen, habe ich darüber nachgedacht und biete an, einfach mal den Satz vom Goethe zu lesen und zu verinnerlichen, wenn wir uns jetzt mal einer anderen Sprache widmen, ob das jetzt Türkisch unsere Muttersprache ist oder nicht, weil wir auch auf Deutsch sprechen. Also ist für beide was dabei. Wer fremde Sprachen nicht kennt, weiß nichts von seiner eigenen. Dieser Satz, den werden wir am Ende des Vortrags nochmal lesen, und dann bin ich auch gespannt, wenn Sie möchten, können Sie auch Ihre Erfahrung und Meinung zu den Infos dann teilen. Okay. Dann dürfen wir anfangen mit dem UNESCO-Welttag der türkischen Sprachfamilie. Dieser Tag wurde weltweit sehr oft gefeiert. Wie am 15. Dezember, da wurde der Tag zum ersten Mal begangen, und der wurde international in vielen Türkstaaten begangen. Allerdings fehlt oft dieser Beisatz. Also man erinnert sich an denjenigen, der die Schrift entziffert hat am 15. Dezember 1893, Wilhelm Thomsen, das war einer aus Dänemark. Aber die Schrift, die er entziffert hat, wurde 1721 von deutschen Pionieren entdeckt. Daniel Gottlieb Messerschmidt, der ist leider wenig bekannt, weil er durfte nichts veröffentlichen über seine Entdeckung. Das werden wir erfahren, wie es dazu kommt. Aber einer war dabei, Philipp Johann von Strahlenberg aus Stralsund, der war mit dabei in Sibirien, und der ist zurückgekommen nach Europa und hat diese Landkarte zum Beispiel vor 300 Jahren erstellt. 1730 hat er sie in Europa veröffentlicht, auch auf eigene Kosten. Also alles, was wir von dieser Sibirienreise wissen und auch von den alttürkischen Inschriften, da habe ich auch so einen Aufsteller mitgebracht, aus der Mongolei, das ist ein Denkmal. Diese Forschung begann dank dem Buch von Strahlenberg, und das hat er mit eigenen Kosten herausgegeben, 1730. Das finde ich wichtig zu erinnern, auch an diesen Tag. Deswegen zum Welttag der türkischen Sprachfamilie auch die Erinnerung an die deutschen Pioniere, die überhaupt die Forschung in die Wege gesetzt haben. Warum alle Europäer dann es letztlich auch zur Entzifferung gebracht haben. Wovon dann die Türken, die Türkei und die Türkvölker viel profitieren. Und da werden wir ein bisschen mehr erfahren heute und auch vielleicht drüber reden. Also, der Aufbau des Vortrags wird dann ungefähr so sein. Wir schätzen ungefähr 45 Minuten Redezeit. Jetzt habe ich schon ein paar Minuten vorgeredet. Ich werde aber versuchen, meine Kommentare, soweit es geht, minimal zu halten. Und dann bin ich gespannt auf Ihre Meinung. Der erste Teil, der wäre dann
dass wir gemeinsam uns mal die Erklärung der UNESCO durchlesen. Die gibt es nicht offiziell auf Deutsch, ich habe es übersetzt und dann Satz für Satz auch hier eingetragen, weil ich denke, das ist ganz gut, kurz und informativ zusammengefasst. Dann verstehen wir auch, warum überhaupt die UNESCO so einen Tag ausgerufen hat. Es ist auch nicht der erste Tag, es gibt auch für andere Sprachfamilien Welttage, aber es ist das erste Mal für die türkische Sprachfamilie. Und heute werden wir erfahren, warum und was ist so besonders an der türkischen Sprachfamilie. Vielleicht lernen wir da auch ein paar neue Sachen. Also im ersten Teil die UNESCO-Erklärung, im zweiten Teil dann die Sprachfamilie Türk. In den Wissenschaften spricht man von Turksprachen, obwohl die Türkvölker sich selbst Türk nennen. Und die Sprachfamilie geht auf den Namen Türk zurück, der schon in den alttürkischen Inschriften eingemeißelt ist, als Begriff, als Staatsbegriff und auch als Begriff für alle Türkvölker. So wird es auch appelliert in den Inschriften aus dem 8. Jahrhundert. Deswegen die Sprachfamilie Türk und woher der Name kommt, wir kennen es halt aus der modernen Türkei, aber die hat auch ihren Namen. Von da, das hängt alles zusammen, sehen wir gleich dann etwas mehr. Und dann im dritten Teil die deutschen Pioniere und der alttürkischen Forschung. Okay, jetzt gucken wir auf die Zeit und los geht's. Erklärung der UNESCO. Die Erklärung der UNESCO hatte einen Anlauf, dass 5 Türkstaaten, die Mitglied der UNESCO sind, einen Antrag gestellt haben, dass eben so ein Welttag zur UNESCO passt. Und das wurde dann als erstes in Paris am 7. Oktober 2025 auf der 222. Sitzung des Exekutivrats der UNESCO in Paris wurde dann dieser Antrag besprochen und akzeptiert. Also der Exekutivrat ist dort gut geheißen, dass eben so ein Welttag nützlich sein wird. Und wir werden lesen, warum. Die erklären es ja auch. Es gibt so ein Dokument, das kann man offiziell herunterladen bei der UNESCO. Das ist das Dokument vom 7. Oktober aus Paris. Und jetzt dürfen wir das gemeinsam mal lesen. Ich lese hier vom Laptop vor und Sie können von der Leinwand lesen. Also, dieser Punkt wurde auf Antrag von Aserbaidschan, Kasachstan, Kirgisistan, der Türkei und Usbekistan auf Türkisch, in die Tagesordnung der 222. Sitzung des Exekutivrats aufgenommen und erhielt die Unterstützung von 21 Mitgliedstaaten. Die türkische Sprachfamilie gilt heute als eine der wichtigsten Sprachfamilien der Welt. Sie bildet die Grundlage zahlreicher lebender Sprachen, darunter Aserbaidschanisch, Kasachisch, Kirgisisch, Türkisch, Turkmenisch und Usbekisch. Zu den grundlegenden Merkmalen der türkischen Sprachfamilie zählen der Gebrauch von Nullsubjekten, das Vorhandensein der Vokalharmonie, eine ausgeprägte agglutinierende Struktur durch Suffixe und Postpositionen sowie das Fehlen grammatischer Artikel und eines grammatischen Geschlechts. Also das aus dem UNESCO-Text des Fachinformation Grammatik, das ist nur ein kleiner Kommentar, können wir gleich nochmal drüber reden. Jetzt mehr allgemeine Infos. Die türkischen Sprachen werden von mehr als 200 Millionen Menschen in einem Gebiet von etwa 12 Millionen Quadratkilometern gesprochen, das sich von den Balkanländern im Westen bis zum Pazifischen Ozean im Osten sowie vom Arktischen Ozean im Norden bis zum Himalaya im Süden erstreckt. Mit einem Wortschatz von über 600.000 Lexemen innerhalb der gesamten Sprachfamilie zählt sie zu den verbreitetsten und zugleich reichsten Sprachfamilien der Welt. Im 19. Jahrhundert stellte der ungarische Türkologe Armin Vamberi während seiner Reisen zur Erforschung des Verbreitungsgebiets der türkischen Sprachfamilie fest, dass eine Person, die vom Balkan bis in den fernen Osten reise, diese Strecke problemlos zurücklegen könne, sofern sie eine der türkischen Sprachen beherrsche, da diese in dieser Region als eine der maßgeblichen Sprachfamilien fungiere. Also der Mann, der hier zitiert wird, ist Armin Hermann Vamberi, wenn ich mich richtig erinnere. Ich habe seinen zweiten Namen eben ausgelassen. Ungarischer Türkologe, der kommt später wahrscheinlich nochmal vor, über den könnten wir auch nochmal reden, aber das sind die ersten Pioniere der türkischen Forschung und da sind Kommentare eben jetzt von der UNESCO auch wiedergegeben, dass es schon vermerkt wurde am Ende des 19. Jahrhunderts, wie breit diese türkische Sprache, dass sie den Menschen vom Balkan bis zum Altaigebirge eigentlich den Weg helfen kann, dass man sich verständigt. Wir werden es heute mal ein bisschen näher, dank der UNESCO, dank dem Beschluss der UNESCO, uns mal näher kennenlernen jetzt.
Infolge der Migration türkischsprachiger Menschen aus unterschiedlichen Gründen, etwa Arbeit, Bildung und Studium, werden heute Sprachen der türkischen Sprachfamilie auf allen Kontinenten der Welt gesprochen. Sprachen sind für die Welt und die Gesellschaften von grundlegender Bedeutung, da sie zentrale Funktionen für Identität, Kommunikation, sozialen Zusammenhalt, Bildung und Entwicklung erfüllen. Sie spielen eine entscheidende Rolle für die soziale Entwicklung, indem sie zur kulturellen Vielfalt und zur Annäherung der Kulturen beitragen, sowie die Qualität der Bildung und die nachhaltige Entwicklung beeinflussen. Die Ausrufung eines Welttags der türkischen Sprachfamilie wird einen wichtigen Beitrag zur Förderung der sprachlichen und kulturellen Vielfalt, zur Stärkung regionaler und globaler Kooperation sowie zur Bewahrung und Weiterentwicklung mündlicher Traditionen und Ausdrucksformen im Sinne der UNESCO leisten. Vor diesem Hintergrund hat sich die UNESCO verpflichtet, die sprachliche Vielfalt zu bewahren und zu fördern und dient, wie es in ihrer Verfassung heißt, der fruchtbaren Vielfalt der Kulturen. Mehrsprachigkeit ist ein grundlegender Faktor menschlicher Kommunikation. Sie fördert Einheit in Vielfalt, friedliches Zusammenleben, gegenseitiges Verständnis, Toleranz und interkulturellen Dialog. Die Generalversammlung der Vereinten Nationen begrüßte 2017 in ihrer Resolution zur Mehrsprachigkeit die Einführung von Gedenktagen für ihre Amtssprachen und rief dazu auf, diese Initiative auch auf andere Sprachen weltweit auszuweiten. Die UNESCO verfolgt einen interdisziplinären Ansatz, der alle Bereiche von Bildung, Naturwissenschaften, Sozial- und Geisteswissenschaften, Kultur sowie Kommunikation und Information umfasst, indem sie sprachlicher Vielfalt und Mehrsprachigkeit strategische Bedeutung beimisst. Neben insgesamt 15 Handschriften aus der türkischen Welt, jetzt wird's spannend. Ja, ich muss noch was trinken. Jetzt werden Bücher genannt. Wasser ist das. Ja? Ach so, ich hab, danke, ja. Hier werden jetzt Bücher genannt, von denen auch manche hier ausgestellt sind. Die habe ich extra mitgenommen. Neben insgesamt 15 Handschriften aus der türkischen Welt, die in das UNESCO-Programm Memory of the World aufgenommen wurden, darunter das Divanu Lugatit Türk und Fuzulis Divan, das habe ich jetzt leider nicht dabei, hat die türkische Sprachfamilie mit Werken wie Kutat Gubilik, ist auch hier, Atabetül Hakayik und den Schriften von Ali Shernavai, den werden wir gleich nochmal ein Zitat von ihm lesen, Ali Shernavai, wesentlich zu den literarischen Schätzen der Welt beigetragen. Viele historische Ereignisse, Persönlichkeiten und kulturelle Elemente, die mit der türkischen Sprachfamilie verbunden sind, wurden von der UNESCO gewürdigt und gefördert. So wurden im Jahr 2000 das 1300-jährige Jubiläum des berühmten türkischen Epos Kitab-i Dede Korkut, auch hier in das kleine Buch auf Deutsch übersetzt, begangen. 1995 das 500-jährige Jubiläum der Geburt des Dichters Fuzuli und 2021 das 700-jährige Jubiläum des Todes des Dichters und Sufi-Philosophen Yunus Emre. Vor diesem Hintergrund würden Aserbaidschan, Kasachstan, Kirgisistan, die Türkei und Usbekistan als türkischsprachige Staaten die Ausrufung eines Welttages der türkischen Sprachfamilie durch die UNESCO begrüßen. Der 15. Dezember wird als Datum für einen Welttag der türkischen Sprachfamilie empfohlen. Er verweist auf den 15. Dezember 1893, an dem der dänische Wissenschaftler Wilhelm Thomsen die Entzifferung des Alphabets der Orhon-Inschriften bekannt gab. Eines der ältesten schriftlichen Dokumente, das die Wurzeln der türkischen Sprachfamilie belegt. Aus der unter anderem Aserbaidschanisch, Kasachisch, Kirgisisch, Türkisch, Turkmenisch und Usbekisch hervorgegangen sind. Es geht um diese Schrift. Dieses Denkmal gehört auch zu den Orhon-Denkmal. Das Denkmal ist von Bilge Tonyukuk geschrieben, einem Staatsmann aus der alttürkischen Staat, einer der erfolgreichsten. Deswegen hat er auch einen riesen Gedenkkomplex dort aus dem 8. Jahrhundert. Und dort erzählen sie, wie sie den eigenen Staat, den souveränen Staat erkämpft und erbaut haben und warum und wie. Und das ist eben in einer alttürkischen Schrift geschrieben, die 1893 entziffert wurde von Wilhelm Thomsen. Und das ist jetzt von der UNESCO anerkannt worden. Das ist wirklich schon was Wunderbares, dass diese Denkmäler über 1000 Jahre später so eine Beachtung finden. Und es ist nicht umsonst. Also die ganze türkische sprachige Welt feiert diese Denkmäler. Und wir wissen es auch aus Skandinavien. Dort ist auch immer noch wie ein Heiligtum verehrt, die Altschriften, Denkmäler. In Deutschland war es politisch im 20. Jahrhundert
nicht wissenschaftlich behandelt worden, aber wir wollen es natürlich nochmal alles wissenschaftlich im Sinne der UNESCO uns vor Augen führen. Und wir werden heute die Pioniere anschauen und wir werden ganz erstaunt sein, was die deutschen Pioniere zu diesen Schriften gesagt haben, als sie das erste Mal entdeckt haben in Sibirien. Und die UNESCO gibt uns hier einen guten Anlass dafür. Können wir alles kommentieren. Ich werde das erstmal zurücklassen. Das 1300-jährige Jubiläum der Errichtung des Bilge-Tonyukuk-Denkmals, genau dieses Denkmals, wurde auch von der UNESCO gefeiert. Einer der Orhon-Inschriften ist auch nur eins, das sind mehrere, 2, 3, 4 Steine sind da beschrieben nebeneinander. Wurde außerdem im Jahr 2020 in UNESCO-Gedenk- und Jubiläumsprogramme aufgenommen. Ja, diese Tonyukuk-Inschrift. Die Ausrufung eines Welttages der türkischen Sprachfamilie wird zu den Prioritäten der UNESCO in den Bereichen sprachliche und kulturelle Vielfalt, regionale und globale Zusammenarbeit sowie Bewahrung und Entwicklung mündlicher Traditionen und Ausdrucksformen beitragen. Die Ausrufung des Welttages der türkischen Sprachfamilie wird keine finanziellen Auswirkungen auf den regulären Haushalt der Organisation haben. Ganz wichtig, ja. Also kein Staat zahlt, der an die UNESCO zahlt, wird für diesen Tag aufkommen. Jeder, der an dem Tag was unternimmt, wird es selbst bezahlen. Oder die Menschen eben, die das wollen. Nach Prüfung des Dokuments 222 Exekutivrat eben gesehen, das ist vom 7. Oktober das Dokument und auch was wir gelesen haben jetzt. Und jetzt kommt ein Vorschlag für den Beschluss und auch jetzt geht es zum Beschluss. Und wo der Beschluss gemacht wurde, ist auch nochmal richtig interessant. Das werden wir jetzt gleich sehen. Also hier nochmal der Text. Beschloss der Exekutivrat, den Vorschlag zu billigen und diesen Punkt in die Tagesordnung der 43. Sitzung der Generalkonferenz aufzunehmen und empfahl der Generalkonferenz auf ihrer 43. Sitzung den 15. Dezember eines jeden Jahres als Welttag der türkischen Sprachfamilie auszurufen. Ja, danke. Und jetzt sind wir in Samarkand, in Usbekistan. Dort hat original die Generalkonferenz der UNESCO stattgefunden, wo dieser Beschluss gemacht wurde. Das ist auch schon bemerkenswert, denke ich, dass das Thema auch zu dem Ort passt, wo das gesprochen wurde. Und das Foto ist von der ständigen Vertretung der Bundesrepublik Deutschland bei der UNESCO. Also das Foto ist hier, sehen Sie auch von der deutschen Webseite. Und hier sehen Sie auch, Deutschland war dabei. Es ist die UNESCO-Botschafterin Deutschlands, hier mit dem Rücken zu uns, den langen Haaren, in Samarkand 2025. Und dort wurde dann am 3. November 2025 eben dieser Beschluss verfasst. Hier steht zwar 20. Oktober, aber wahrscheinlich wurde es dann eben vorgeschrieben, dann vorgelegt und am 3. November akzeptiert und dann als akzeptiert veröffentlicht. Die Generalkonferenz unter Hinweis auf die Entscheidung 222 nach Prüfung des Dokuments 43, was wir eben gesehen haben, und erneuter Bezugnahme auf die Resolution der Generalversammlung der Vereinten Nationen über Mehrsprachigkeit, verabschiedet am 11. September 2017. Und jetzt geht es zur Erklärung, zur Anerkennung des Tages. In Anerkennung der Rolle und des Beitrags der türkischen Sprachfamilie zur Bewahrung und Verbreitung der menschlichen Zivilisation und Kultur. In dem Bewusstsein, dass die Sprachen der türkischen Sprachfamilie von mehr als 200 Millionen Menschen in mehreren Mitgliedstaaten der UNESCO als Muttersprache gesprochen werden, in einem Gebiet von etwa 12 Millionen Quadratkilometern. In Anerkennung der Notwendigkeit, eine umfassendere Zusammenarbeit zwischen den Völkern durch Mehrsprachigkeit, kulturelle Annäherung und den Dialog der Zivilisationen im Einklang mit der Verfassung der UNESCO zu fördern, in Würdigung der Zusicherung der türkischsprachigen Staaten hinsichtlich des Schutzes, der Bewahrung und der Pflege der Sprachfamilie sowie ihres aktiven Engagements für die Förderung eines Welttages der türkischen Sprachfamilie. Beschließt die Generalversammlung, den 15. Dezember eines jeden Jahres zum Welttag der türkischen Sprachfamilie zu erklären. Und ersucht den Generaldirektor, den Welttag der türkischen Sprachfamilie am 15. Dezember eines jeden Jahres in die von der UNESCO begangenen internationalen Tage aufzunehmen, wobei davon ausgegangen wird, dass dies keine finanziellen Auswirkungen auf den regulären Haushalt der Organisation haben wird. Ach, das ist sogar doppelt. So, das hat die UNESCO uns geschenkt. Welttag der türkischen Sprachfamilie, auf Türkisch Dünya Türk Dil Ailesi Günü. Das ist ein Tag, der nicht nur für die Türken ist. Das ist ein Tag, der für die gesamte Menschheit ist. Deswegen ist es auch sehr extra zu beachten, eben, dass es von der UNESCO beschlossen wurde. Und wir haben heute die Chance, uns näher mit dieser Sprachfamilie zu befassen und vielleicht zu entdecken, warum die UNESCO so einen Tag
für würdigungswert hielt. Und wir werden sehen, was wir davon lernen, im Sinne auch von Goethe. Die Sprachfamilie Türk. So wird es geschrieben, das zeigt ein türkischer Professor, das ist seine Hand, wie Türk auf der alttürkischen Schrift geschrieben würde. Sie werden sehen, wenn Sie die Runenschrift kennen aus Europa, die werden türkische Runen genannt, weil das eben Europäer waren, die das entdeckt haben und auch so bezeichnet haben. Also die Schrift ist sich ähnlich. Warum wurde es nicht verglichen? Das ist mein Forschungsthema. Und hier sehen wir aber, Türk wurde auf diesem Stein auch wieder auf der Tonyukuk-Inschrift, genau auf dieser, so geschrieben. Ich habe es auch nochmal oben, von rechts nach links gelesen. Und eigentlich steht da sogar, wenn man es mit Akzenten liest, also mit den Lauten dazwischen, Türk. Also nicht Türk, so ähnlich wie Köln. Wenn wir Köln haben wir und in der alten Sprache mit einem E dazwischen als Köln. Und hier ist Türk früher noch mit als Türk. Man weiß nicht genau, was der Begriff bedeutet, aber er hat auch was mit Türemek zu tun, also mit Werden. Türeisch ist die Schöpfung, das Geschaffensein. Also ist eigentlich eine Bezeichnung wie Mensch schon fast. Und so eine ähnliche Bezeichnung haben wir auch bei den Hunnen. Da heißt auf Mongolisch oder in der alten Sprache, wenn ich was Falsches sage, entschuldigt mich bitte, weil bei den Hunnen bin ich jetzt kein Experte, aber ich habe gehört, dass auch der Hunnenname eigentlich Mensch bedeutet. Und so einen Namen haben wir auch noch bei den Türksprachen, bei den Jakutern, Saka, das heißt wohl auch Mensch. Also das ist auch nochmal erwähnenswert. Aber es ist unklar, was der Name wirklich heißt. Deswegen lasse ich das jetzt beiseite und wir gehen auf die nächste Seite und schauen uns die unabhängigen Türkstaaten von heute an. Die Türkei, gegründet 1923, mit dem Namen Türk. Also das ist nach dem Staat der Türken im 8. Jahrhundert ist, glaube ich, die Türkei der erste Staat, der wieder den Namen führt. Und das auch in der Zeit, als diese Denkmäler entdeckt und entziffert wurden. Also diese Denkmäler und die europäische Forschung hat die Gründung der Nationaltürkei mitgefördert. Durch die Schaffung eines neuen Fachs und durch die Verfügbarkeit eben dieser Schrift und Denkmäler. Und nach der Türkei kam Nordzypern als unabhängige Gründung, Aserbaidschan 91, Kasachstan 91, Kirgisistan 91, Usbekistan 91, Turkmenistan 91, alles nach dem Zerfall der Sowjetunion. Also diese jungen Türkstaaten, die sind gerade mal jetzt keine 40 Jahre alt, ne? Also ja, noch keine 40 Jahre alt, 35, 36 Jahre alt. Und wir haben eben auf diesem Gebiet offizielle Türkstaaten. Das ist aber nicht das einzige Gebiet der türkischen Sprachfamilie. Nämlich gibt es auch autonome Gebiete oder auch türkische Bevölkerungsgruppen in Ländern ohne politische Organisation. Und das ist dann die türkische Sprachwelt. Diese Karten sind von der Republik Türkei, also von der offiziellen Stelle sind die Karten herausgegeben im Internet. Sind aber auch noch nicht vollständig, weil man könnte da was aktualisieren. Jedenfalls sehen wir schon, dass sogar auch in Deutschland ein paar Gebiete markiert sind. Die werden wir uns jetzt auch näher anschauen. Ja, in Deutschland sind es nicht so viele Gebiete, aber trotzdem schon vermerkt. Östlich von Berlin, interessant. Ja, auch interessant, stimmt. Ja. Ist sicherlich nicht vollständig, weil mein ältester Bruder lebt in Thailand und auch in Thailand ist nicht auf der Karte. Also, ja. So. Wenn wir aber weiter nach Osten eben von Deutschland ausschauen, dann sehen wir, dass uns da eine türkischsprachige Welt erwartet. Schon sehr breit, sehr bemerkenswert und die reicht bis zur Beringstraße, ganz im Nordosten von Eurasien. Das Gebiet ist Sakha, Jakutien. Und da werden wir auch gleich noch was sehen davon. Ja. Und was eben nicht auf der Karte ausgeschrieben ist, das war auch nochmal eine schöne Erfahrung, wieder eine Landkarte zu lesen, dass wir dann die Legende haben. Also wo es ausnummeriert ist mit Buchstaben. Weil heutzutage, das war nochmal schön, die Technik der Landkarten auch zu sehen, dass wenn was ausgeschrieben ist, ist es nicht in den Legenden. Also da muss man schon auf der Karte selbst lesen. Da sehen wir nämlich dann auch, wenn wir näher schauen, zum Beispiel hier, dass da zum Beispiel Tuva Cumhuriyeti,
Das ist die Tuva-Republik. Von den Tuwinern in Russland, in der Russischen Föderation, das ist ganz unten hier. Und das ist eben schon in dem Kerngebiet, wo auch diese Denkmäler herkommen. Im Altaigebiet, der Baikalsee haben wir dort. Baikal auch schon ein türkischer Name, denke ich. Okay. Türkische Bevölkerungsgruppen, Türken in Europa, Kosovo, Griechenland, Bulgarien, Rumänien, Syrien, Irak, Iran, Afghanistan, Pakistan, Hindistan, Indien, China, Mongolei und die Russische Föderation. Hier ist interessant, das möchte ich auch zum Sprachtag erwähnen, Türkler ist Plural von Türk, also Mehrzahl von Türken. Das ist ähnlich wie auf Deutsch, nur haben die Türken ein L noch dazu gemacht. Weil auf Deutsch gibt es auch Plural mit R. Jetzt nicht bei Türken, aber bei Kindern zum Beispiel. Kind, Kinder. Buch, Bücher. Und auf Türkisch ist es dann mit der Vokalharmonie dann Kitap, Kitaplar und so weiter. Çocuk, Çocuklar. Die Vokalharmonie ist auch ein interessantes Thema, was wir auch im Deutschen früher hatten und auch anschauen können. Was noch eine Gemeinsamkeit zwischen Deutsch und Türkisch ist ja natürlich der Umlaut. Die Umlaute. Ü, Ö. Ist auch nochmal ganz besonders. Ja, bitte? Was ist der Unterschied zwischen Türk und Türkmen? Genau, die Frage habe ich mich auch gestellt. Die werde ich den Autoren auch nochmal stellen. Ja. Also, die werden alle als Türken bezeichnet, aber manche als Türkmenen. Da habe ich mich auch gewundert, was genau die Unterscheidung ist. Wenn Sie das... Aber damit haben Sie auch Türk gemeint, oder? Ich denke schon. Es Also, muss... soweit ich weiß, sind Turkmenen Menschen, die Göçebe heiraten. Ja, also Nomaden, ja. Nomadenvölker, aber ich bin kein Experte. Aber Turkmenistan war jetzt im Antrag offensichtlich nicht dabei. Bei dem Antrag zur UNESCO habe ich jetzt Turkmenistan vermisst. Wir haben gerade gesagt, Kirgisistan, Kasachstan, Usbekistan, Aserbaidschan, Türkei. Kirgisistan. Aber Turkmenistan war nicht dabei. Das müssen wir auch nochmal nachfragen. Also da habe ich jetzt nicht drauf geachtet. Aber wichtig zu beobachten und zu fragen, weil ich weiß nicht, wie also die UNESCO, da sind nicht alle Länder Mitglied, aber ich denke, die Turkmenistan schon. Also Die wollen neutral sein. Neutral lernen. kann sein. Also, aber gute Frage, Dankeschön. Die Stadt haben die 5 Länder. 5 Länder sind Türkei, Aserbaidschan, Kasachstan, Kirgisistan, Usbekistan. Okay, Turkmenistan nicht dabei. Ich war noch nie in Turkmenistan. Vielleicht, wenn jemand schon mal da war, kann er vielleicht ein bisschen berichten gleich. Ja. Aber danke. Also, jetzt, wenn wir in der deutschen Sprache schauen, würden wir natürlich sagen auch Turken statt Türken. Also es gibt noch in der Wissenschaft diesen Drang, Türken und andere Türkvölker durch die Bezeichnung zu trennen. Aber darauf möchte ich jetzt gar nicht eingehen. Die Menschen bezeichnen sich selbst als Türk und Turkmenistan hat ja den Türknamen auch schon selbst im Namen drin. Aber Türken und Turkmenen, der Unterschied, das ist dann nochmal ein Thema, das weiß ich jetzt auch leider nicht. Aber es sind eigentlich dieselben Menschen. Also selbst in der Türkei ist es so, dass die Turkmenen oft in einer anderen Glaubensrichtung oder in einer anderen Lebensweise erklärt werden, deswegen dann als Turkmenen bezeichnet werden, wenn sie mit Viehzüchter auf den Bergen sind, Nomaden und dann. Aber danke für die Aufmerksamkeit, also wir haben uns auch darüber gewundert, als wir das gelesen haben. Was ist mit China, Uiguru? Ja, die haben die jetzt, also ich habe die Karte nicht erstellt, also muss ich auch nochmal sagen, ich habe auch gesagt, Ich denke, das ist ein Politikum. ja, also ich denke, Ja, das ist ein Politikum. also wir haben Chin HC. Entschuldigung, Chin haben wir hier. Ja, doch. Ja. Dann. Und, Andere Namen, okay. und dann haben wir vielleicht noch hier, Sind sie auch drin. Ja. Xinjiang. genau, Xinjiang wahrscheinlich da. Das ist in den Das sind vermutlich die Uiguren schon. Ja. Die Uiguren, aber weil sie keinen Staat haben, gehen sie wahrscheinlich als Chinesen durch. Ja, Ja. Türken in China, ja. Also Sie sehen, da sind auch Differenzen in der Benennung, Bezeichnung oder auch politisch in der Anerkennung. Aber eigentlich lassen wir jetzt alle Probleme hinter uns und suchen nach den Lösungen. Und die guten Schritte sind erstmal zu sehen, dass wir diese breite Geografie haben. Und jetzt haben wir von der Mimar Sinan Universität in Istanbul ein Video, das verschiedene Türksprachen aus der Welt zeigt. Ich werde jetzt aber ganz kurz den Ton auf die Seite da überlegen. Das ist gerade nicht
passiert. Entschuldigung. Einmal hier den Ausgang. Und los geht's. Oh. Ich hoffe, das ist laut genug da. Merhaba, benim adım Fatma Nur. Türkiye Türklerindenim, vatanım Türkiye. İstanbul şehrinde yaşıyorum. Tüm Türk dünyası kardeşlerimi ana dilim Türkçe ile selamlıyorum. Esen kalın. Salam, mənim adım Tərlan, Azərbaycan türklərindənim. Vətənim Azərbaycan, Şəki şəhərində yaşayıram. Bütün türk dünyasında olan qardaşlarıma öz ana dilim olan Azərbaycan dilində salam söyləyirəm. Tərlan Vəliyev. Merhaba, benim ismim Dilada Minima. Min Başkurt. Doğan ilim Başkurtistan. Min Üfü qalasında yaşayım. Bütün Türkiye dünyasında yaşavchi qardaşlarımды doğan tilimde Başkurtça selamlayım. Hau bulығын. Аваны, ебе алмуш ятлы, элді чуваш терек. Тыван шыржылым чуваш ейн. Шубашкар күнінже пұрнады. Пөдем теректен жинжи тыванымызыне тыван чилгибе чувашла салам ягады. Чибер юлы. Selam, benim adım Yula. Ben Gagauzum. Benim vatanım Gagauzya. Şimdi ben Boston'da yaşarım. Yolu size büyük selamlar Gagauzca ana dilinizden. Hoşça kalınız. İzinler. Менің ады Алтынай. Менің ады Айфыз Тендешева. Die kommen aus dem Ort, wo die Strahlenberg unterwegs waren vor 300 Jahren, aus Abakan in Sibirien. Biz sortaptıb Tadar Şerda, Abakanda, Suvastıb Tadar Tildin, Kızıl dialektin. Istupsılardın Uluk Şılavik, Қазық болыз. Parşayım yaksı bolsun sizlerden, oğuz bolsun. Sürt uzak bolsun. Anım жоқтар. Anam жоқтар. Salam, benim adım Rami Nazer Nesirabadi. İran Türklerindenim, vətənim İran. İranın Meşkinşəhər şəhərində yaşayıram. Bütün dünyada yaşayan Türk qardaşlarıma ana dilim Azeri ləhcəsi ilə salamım var, sağ qalın. Assalamu aleykum, men atım Ahmaddı, men Qaraçaylıyma. Men ata jurtum Qaraçay. Men Qaraçay Çerkes Respublikada Üçgeken elde yaşayman. Bütöv dünyada Türk qarnaşlağa ullu salam kesimi ana tilimde Qaraçay Malqar tilde iyemi. Sağ qalыңыз. Assalamu alaikum. Менің атым Генжебаева Дәстегүл. Мен Өзбекстан мемлекетінің құрамына кіруші Қарақалпақстан Республикасында жасаймын. Миллетім Қарақалпақ. Ұрым, қаңлы. Мен бәрше түрк тілдес туысқанларыма Қарақалпақ халқы атынан шын жүрегімнен сәлем жолдаймын. Selamlar ve saygılar Türk milletine. Ben bir Qashqai Türk kızıyım. Bu Türk dili gününe dünyadaki dildaşlarıma kutlu olsun deyirəm. Qashqai'dan Təbrizə, Bakıya, Ankara'ya ve Türk dünyasına selamım var. Hayırlı gün. Менің есімім Әсемгүл. Мен қазақпын. Менің отаным Қазақстан. Мен Петропавл қаласында тұрамын. Барша түркі дүниесіне, түркі ағайындарға, қазақ елінен жалынды сәлем жолдаймын. Aman болыңыздар, sağ болыңыздар. Sen misiniz? Benim ismim Ayzat. Ben Kazan Tatarı. Tatarstanda Kazan şəhərində yaşayım. Sizni tuğan tilimdə selamlayım. Sağ olunuz. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Аскарбек Абдуакимов. Мен түрк элдеринен кыргызмын. Мекеним Кыргызстан, Бишкек шаарында жашайм. Кереметтүү Кыргызстанымдан, касиеттүү кыргыз элимден жалпы боордош түрк элдерине эне тилимде, кыргыз тилинде ысык салам жолдойм. Аман болуңуздар. Selam aleykum. Benim adım Sultaniye. Men Kırım Tatarımın. Vatanım Kırım. Akmecit şehrinde yaşayım. Bütün Türk dünyasındaki dostlarımı Kırım Tatar dilinde selamlayım. Sağlıkla kalınız.
Gün yaxşı bolsun. Men atım Patimat. Men Qumuq Türklerdenmen. Vatanım Rossiya. Dağıstanna Maçkala şaharda yaşayman. Ana tilim Qumuq tilde bütün Türk kardeşlerime salam beremen. Esen qalığız. Gün yaxşı bolsun. Benim atım Tuncay Çalışkan. Nogay Türklerinden ben. Türk elinin Afyonkarahisar kalasında yaşayman. Savlay, Türk dünyasında karındaşlarımga ana tilim Nogay şaman selamlar beremen. Savlukman kalınız. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Shahnoza Burhanidinova, O'zbekistonning Andijon shahridanman. Turk dunyosidagi qardoshlarimga o'z ona tilim o'zbek tilida salom yo'llayman. Hamisha sog' omon bo'ling. Здорово, Әғірді. Мен атым Вадим. Мен омығым Саха. Мен дойдым Саха сері. Жокускай корық колоробын. Аймақты тұллақ түрміктолға ғарды болып. Көрсеқа деді. Salam ve hormatlar bilen. Men Abdurrahman Tüyüzü. Türkmen Fehra Türkmeni. Şu vakt bolsa Türkiye'de Edirne şehrinde işlep yaşapıyorum. Şu yerdenim Türk dünyasındaki bütün kavim kardeşlere, doğullara, tüysürükten salam ediyorum. Meni Salçak Aldın Şolban kızı der. Tıvanın kızıl horayında çürtüp çorurmen. Sizlerge izlik bayırını çedirip durmen. Kadık bolmer. Benim ismim Samet ve Şarkı Türkistan Uygur Türk'üm. Hoten şehrinde yaşayman. Bütün Türk dünyasındaki kardeşlerimle ana dilim Uygurcu bilen salam yollayman. Türkmen, Uygur, Tatar, Aldar bir duydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir suydur. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Aldar bir duydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir suydur. İnanmayınlar, aldanmayınlar ey Türk yiğitler. İnanmayınlar, aldanmayınlar ey Türk yiğitler. 40 asırlık tarihke sahip bo'lgan Türkler. 40 asırlık tarihke sahip bo'lgan Türkler. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Aldar bir duydur. Kara Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir suydur. Also das ist ein Projekt für die lebenden Türksprachen, also heute lebende Türksprachen. Ich mache sofort aus. Ich mache sofort aus. Diesen Satz. Ja. Also, okay. Weil das Zitat kommt in dem Video vor, da habe ich es gelernt. Von der UNESCO wurde der Ali Shirnawai gewürdigt, ich kannte ihn nicht und wir haben uns gefragt, wer der ist. Und als ich das Video gesehen habe, kam ein Zitat von dem Ali Shirnawai am Ende des Videos auf Türkisch. Das habe ich jetzt auf Türkisch hier auch rübergenommen und auf Deutsch nochmal übersetzt. Das ist aus dem 15. Jahrhundert, in Afghanistan hat der Mann gelebt. Und er sagte auf Türkisch, Türkçenin derinliklerine dalınca gözlerime 18.000 alemden daha yüksek bir alem göründü. Das ist auf Deutsch, im sinngemäß übersetzt. Als ich in die Tiefen des Türkischen tauchte, offenbarte sich mir eine höhere Welt als der gesamte Kosmos. Und für die Sprachfamilie, wenn wir Türken von verschiedenen Regionen treffen, dann ist das Erste, was man fragt, wie zählt ihr die Zahlen? Und die sind fast alle immer gleich. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganz links und ganz rechts bei den Tuvinern im Altai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Also im Altai-Gebiet hier, das ist, ja, wir staunen selbst darüber und erfreuen uns daran und wundern uns, wie wir das, also es ist schon ein Phänomen. Aber es ist ja nicht nur bei den Türksprachen so, es ist ja bei vielen Sprachen so.
mit persischen Sprachen und Deutsch auch mit dem Zwei und Du. Jetzt haben wir mit den Türksprachen auch Neujahrswünsche auf 24 verschiedenen Türksprachen. Yeni yılınız kutlu olsun, yeni iliniz mübarek olsun, Cangacılığınız kutlu olsun, Cangacılığınız kutlu olsun. Also man kann sich verstehen, wenn man etwas genauer hinhört, dann hört man. Und wenn man schon versteht, wann die Töne sich wie ändern, dann hat man das eigentlich ganz schnell gelöst, um die andere Sprache zu verstehen. Dann sind manchmal Begriffe unterschiedlich, aber da kann man mal nachfragen, wenn man mal was nicht versteht. Ich habe es ja selbst erfahren, schon mal in einem Besuch in der Mongolei. Jetzt haben die Türkstaaten, die erst seit dem Zerfall der Sowjetunion wirklich an ihre Unabhängigkeit gelangt sind und jetzt diese ganze türkische Geschichte auch entdecken, die wussten es ja vorher auch wahrscheinlich nicht so sehr, sie haben sich jetzt beschlossen und auch ein gemeinsames Alphabet für diese Türksprachen entwickelt und beschlossen. Also das ist jetzt für alle Türksprachen entwickelt worden, die auch Kyrillisch benutzen oder Lateinisch oder arabische Alphabete. Da haben sie jetzt ein gemeinsames Alphabet auch. Okay. Und jetzt kommen wir zu dem Teil mit den deutschen Pionieren. Alles, was wir heute gelesen haben von der UNESCO, diesen Feiertag, dass wir auch die Türkei haben, die Türkstaaten, das hängt mit der türkischen Forschung zusammen, mit der Türkologie, mit der Erforschung der türkischen Sprache, der türkischen Geschichte, Kultur, Religion. Dafür ist die Wissenschaft notwendig. Die moderne Türkei hat den ersten Schritt in diese Richtung eigentlich gemacht, offiziell organisiert. Aber wie gesagt, die deutschen Pioniere sind hier extra nochmal zu erinnern. Und so sind wir dann jetzt auch beim dritten und letzten Teil diesen Vortrags. Und auf dem Titelbild sehen wir ganz links Philipp Johann von Strahlenberg, der sich auch hier selbst porträtiert hat auf seiner Karte. Das Bild ist von hier kopiert, da ist er. Er hat mit anderen zusammengearbeitet, das hat eine ganz besondere Geschichte, also wie er sich dafür eingesetzt hat, dass das die Deutschen erreicht, was er dort entdeckt hat. Also mit ihm war Messerschmitt dabei in der Mitte und ganz rechts sehen wir Wilhelm Grimm von den Grimm-Brüdern. Philipp Johann von Strahlenberg, er ist in Stralsund geboren, 1676. Seine Eltern haben ihn in die schwedische Armee geschickt, damit er eine sichere Zukunft hat. Und dort wurde er dann Offizier und Lehrer. Und als Schweden dann einen Krieg gegen Russland begonnen hat, wurde er in Ukraine bei der Schlacht bei Poltava 1709 gefangen genommen und nach Sibirien deportiert. In Sibirien wusste er nicht, ob er jemals zurückkehrt. Er hat ganze 13 Jahre dort verbracht. Und seine Freizeit hat er einerseits beauftragt durch die Russen zur Kartierung benutzt, andererseits selbst zur Erforschung genutzt, die regionalen Völker besucht und ihre Sprachen erforscht. Und dabei hat er eben auch eigentlich diese türkische Sprachlandschaft entdeckt in Sibirien. Also der hat gesagt, die Leute sprechen hier alle ähnliche Sprachen, das ist türkisch und es ist ähnlich wie Deutsch, sagt er. Das hat ganz spannend zu der Zeit und auch nicht mehr weiter viel verfolgt. Wir werden es weiter, ich beschäftige mich damit und wir werden heute noch was dazu sehen. Und erhielt dann auch die Verwandtschaft der Völker für möglich, Deutsch und Türkisch. Das ist heute kaum mehr denkbar, aber wurde im Mittelalter von den Deutschen selbst behauptet und fest geglaubt, von den Franken im 7. Jahrhundert. Und deswegen bezieht sich auch Strahlenberg auch darauf, als er selbst wieder dorthin kommt. Das ist die Karte, die er gefertigt hat. Und die Karte heißt Große Tatarei, Tataria Magna. Also das ganze Gebiet hieß schon im 18. Jahrhundert einfach nach den Tataren benannt. Und in seinem Buch hat er diese Denkmäler das erste Mal mitgebracht von dort und hat gesagt, die sehen aus wie unsere Runendenkmäler. Und wir müssen sie vergleichen, die Sprachen sind sich auch ähnlich und die alten Mythen sagen sowieso, dass wir aus Asien hergewandert sind und dass die Franken und Türken verwandt sind. Das werden wir uns gleich nochmal näher anschauen, nur dass Sie das einmal gesehen haben. Also ich habe mich mit der Wissenschaftsgeschichte ausführlich beschäftigt. Das ist in meinem Abschlussarbeit in Köln auch als Buch, habe ich es dann selbst verlegt als Ehrung für diese Menschen, die ich dort erwähne. Also nicht, damit ich Autor bin oder ein schönes Buch habe, sondern dass die Mühe, die diese Menschen
gemacht haben und geschrieben haben, was dann aber verschüttet wurde mit anderen politischen Ideologien und Ignoranz gegenüber der Wissenschaft. Weil das Wissenschaftsgeschichte hier ist, habe ich mir dann Mühe gemacht, auch so als Denkmalartiges aufzustellen. Also für die Wissenschaftsgeschichte kann man das detailliert nochmal nachlesen. Ich überfliege es hier mit Ihrer Erlaubnis, um das nicht in die Länge zu ziehen. Sven Lagerbring aus Schweden wurde von Strahlenberg inspiriert. Er sagte, unser Schwedisch, das ist auch wie mit Türkisch verwandt. Und hat dann einen Brief geschrieben an einen Sprachwissenschaftler in der Zeit. Das Buch habe ich zum ersten Mal, das müsste ich dabei haben, ich sehe es gerade nicht, aber ich habe das Buch auf Deutsch übersetzt, also Altschwedisch, zum ersten Mal jetzt vor ein paar Tagen auf Deutsch erschienen. Ich habe mich dran gesetzt mit der neuen Technologie, das überprüft und eine deutsche Fassung herausgebracht. Das ist, glaube ich, in meiner Tasche hinten, ja. Das können wir gleich nochmal zeigen. Und Strahlenberg, das ist eben aus diesem Buch, das ich auf Deutsch dann übersetzt habe. Der Lagerbring, das ist sein Text, bezieht sich auf Strahlenberg, 1764 in Schweden. Nachdem ich dies geschrieben hatte, fand ich, dass Strahlenberg allein durch den Vergleich der Sprachen auf denselben Gedanken gekommen ist, nämlich dass Türken, Goten und Kelten vielleicht von alters her ein Volk gewesen seien. Seine Worte sind diese in seinem Werk. Der Nord- und Ostteil von Europa und Asia, Seite 59. Ich habe auch insbesondere wahrgenommen, dass die türkische Sprache mit den altdeutschen, gotischen, keltischen und britannischen Sprachen noch viel näher verwandt sein müsse, als Legerus gedacht. Legerus meint Leibniz. Es geht in dem Text auch um Leibniz und Legerus, derjenige, der als letztes genannt hat. Wilhelm Karl Grimm, 1821, ihr alle kennen ihn und seinen Bruder, Sprach- und Literaturwissenschaftler sowie Märchen- und Sagensammler. Und Begründer, doppelt geschrieben, mein Fehler, Begründer der wissenschaftlichen Runenforschung. Also die Runenwissenschaft wurde von Wilhelm Grimm verwissenschaftlicht, von der skandinavischen Ideologie und Mythologie raus in die wissenschaftliche Forschung. Und der hat auch sich auf Strahlenberg berufen und gesagt, dass die Schrift der Europäer, also die Runen, wahrscheinlich aus Sibirien kommt, dass die Nachricht von Strahlenberg interessant ist und dass die Deutschen und Skandinavier wahrscheinlich einfach auch aus diesen Gebieten, aus Sibirien kommen. Und das hat er dann auch in seinem Buch über deutsche Runen 1821 veröffentlicht. Keineswegs kann man die Hoffnung eitel nennen, aus Asien weitere Aufklärung auch über die Runen zu erhalten. Höchst merkwürdig sind in dieser Hinsicht die Inschriften auf Grabsteinen am Jenissei-Strom in Sibirien. Es wäre an sich nicht ungereim zu glauben, die Deutschen hätten so gut als die Nordländer diese ersten Grundzüge der Buchstabenschrift mit aus den asiatischen Stammsitzen gebracht. Und beide wären insoweit unabhängig voneinander. Hier hat sich was gemischt. Ach, den haben wir noch gar nicht besprochen, den Messerschmitt. Den vergisst man nämlich oft. Obwohl er der Entdecker der alttürkischen Schrift ist, weil er selbst Tagebücher geführt hat, die erst neu, also in der DDR, zum ersten Mal rausgegeben wurden. Also 300-jährige Tagebücher aus Sibirien von Messerschmitt wurden erst in den 60er, 70er Jahren in der DDR rausgegeben und auch noch nicht alle. Aber im ersten Band, im ersten Jahr 1721, werden alttürkische Schriften in Sibirien entdeckt von Daniel Gottlieb Messerschmitt. Der war nämlich nach Sibirien gekommen, beauftragt von Peter dem Großen, berufen aus Danzig. Als Arzt und Universalwissenschaftler hat Peter der Große extra Daniel Gottlieb Messerschmitt beworben und gesagt, ich bezahle dich, erforsche für mich mein neues Reich, das neue Land in Sibirien, was sie erobert haben. Da sollten dann deutsche Wissenschaftler das Land mal studieren. Was gibt's dort zu holen? An Rohstoffen, aber auch kulturell und sprachlich. Was alles sollte er erforschen, hat er auch gemacht, akribisch, als Gottesdienst sogar, weil er in seinen Tagebüchern jeden Abend geführt hat und darüber wird gesagt, dass er Arbeiten als einzig wahren Gottesdienst sah. Deswegen hat er morgens geforscht und abends notiert. Ganz ausführlich notiert. Da kann man nachlesen, wie er die erste alttürkische Schrift findet. Er schreibt, er kam nach Sibirien und hat nach Begleitern gefragt und dort ist er auf Strahlenberg getroffen.
der als Gefangener dort war. Und der hatte noch seinen Neffen dabei, der Strahlenberg in der Armee, der Karl Schulmann. Und Strahlenberg und Schulmann haben dann gesagt, ja, wir begleiten dich, wir haben ja sonst nichts zu tun, die durften dann. Und ein Jahr haben sie Messerschmitt begleitet. Und im Tagebuch steht dann, wo sie sich getrennt haben. Strahlenberg hat gesagt, ich bleibe in der Stadt Abakan. Aber Messerschmitt hat gesagt, ich reise mit dem Karl Schulmann diesen Fluss weiter aufwärts. Ich habe gehört, da gibt es ein Denkmal, das ich sehen möchte. Und er schreibt im Tagebuch, in welchen Flusslauf sie fahren mit einem Boot und dann gehen sie aufs Land, steigen auf Pferde, reiten eine Weile, kommen zu einem Hügel und auf dem Hügel findet sich dann ein Denkmal, das beschrieben ist. Und Karl Schulmann setzt sich davor und zeichnet es ab. Und das sind eben diese Zeichnungen hier. Das Denkmal links und rechts ist dasselbe aus verschiedenen Seiten und in der Mitte das Denkmal, das hat Strahlenberg gefunden. Also links das Denkmal ist von Messerschmitt und in der Mitte von Strahlenberg gefunden. So kann man das nachlesen bei diesen Menschen. Also die haben sich so eine Mühe gegeben und uns das alles wirklich so schön dokumentiert. Und ja, Messerschmitt wird oft vergessen, weil als er dann zurückkehrt, also es war so, das kann ich noch sagen, es war so, dass Strahlenberg ein Jahr bei der Reise dabei war, aber er war ja schwedischer Kriegsgefangener bei den Russen, also Kriegsgefangener der Russen. Als Schweden und Russland dann ein Friedensabkommen gemacht haben, 1722, wo mussten die dann zurück? Also die durften dann nicht mehr dort bleiben. Und dann wurde der Strahlenberg zurückgeschickt und so ist er 1723 nach Schweden zurückgekehrt und hat an seinem Buch gearbeitet und diese Veröffentlichungen vorbereitet, über die dann alle reden, ohne den Messerschmitt zu erwähnen. Die Forschungen, die Messerschmitt begonnen hat und Strahlenberg, ja bitte? Peter der Große, also er ist nach St. Petersburg zurückgekehrt, der Messerschmitt, und Peter der Große war schon verstorben in der Zwischenzeit. Und da war dann ein Museumsdirektor, Blumentrost hieß der Mann, soweit ich weiß, und der hat dann gesagt, das ist Staatswissen. Du warst beauftragter Forscher, alles, was du entdeckt hast, gehört uns. Und er musste all seine Materialien abgeben und eine Verschwiegenheitserklärung unterschreiben. Und der ist dann zurück nach Halle, soweit ich weiß. Ich will jetzt nichts Falsches sagen, es ist vor kurzem eine Biografie auch über sein Leben erschienen, eine große Arbeit, die auch im Internet kostenlos, kann man die runterladen. Da war er wohl sehr traurig sein Leben lang, dass er nichts veröffentlichen durfte. Und später wurde er nach St. Petersburg zurückberufen, damit er seine Materialien ordnet. Weil das zu viel war, was er gesammelt hat. Da kam kein Mensch mit zurecht. Er ist dann auch in St. Petersburg gestorben. Und wir sollten uns vielleicht noch mehr mit ihm befassen, weil ja, er doch schon ein so bemerkenswertes Leben und auch für unseren Gedenktag eben doch schon die Vorarbeit geleistet hat. Weil die Nachricht von Messerschmitt hat dann Strahlenberg nach Europa gebracht, hat dann auch in seinem Buch vermerkt, ja, der Dr. Messerschmitt, der schreibt nichts, also muss ich es dann schreiben. Und ich habe sogar von Strahlenberg auch zu Ehren so kleine Karten gemacht von Strahlenberg und da hinten steht, weil er kein Wissenschaftler war, weiter bedenke man, dass ich dennoch unter so vielen derjenige habe sein müssen, der gleichsam unvermerkt in diese Arbeit verwickelt und wenn ich so reden darf und nicht so viel sage, durch göttliche Vorsehung dazu ausersehen worden, so ein wichtiges Werk ans Licht zu stellen. Philipp Johann von Strahlenberg, Stockholm, 1730. Ja, also der hat dann auch mit seinem eigenen Geld das Buch veröffentlicht, das erwähne ich nochmal, ja. Die Nachricht von Strahlenberg wurde in mehrere Sprachen übersetzt und es waren dann nicht mehr deutsche Forscher, Entschuldigung, in Russland waren es eine Weile deutsche Forscher, dann kamen aber noch finnische Forscher dazu und russische Archäologen selbst. Und so kam es dann dazu, dass man später in der Mongolei diese Denkmäler entdeckt hat. Das sind die Denkmäler von Bilge Khan und seinem Bruder Költigin. Das sind zwei Brüder, die den alttürkischen Staat neu gegründet haben und dann auch ihre Taten verewigen ließen. Beziehungsweise der große Bruder ließ zuerst für den kleinen Bruder ein Denkmal errichten und als dann der große Bruder starb, wurde dann auch von seinen Neffen für ihn auch ein Denkmal gemacht. Und in den Steinen steht, dass ihre Väter und Onkel über Generationen eben aus der Sklaverei zur Freiheit sich gekämpft haben, also das steht da drin. Eigentlich ein Freiheitskampf und ein bisschen Philosophie auch. Und wir lernen da was eben über den türkischen Staat und das begeistert die Menschen sehr. Bis heute, dieses Museum hat die Türkei mitgegründet, TİKA, die sind da aktiv, die haben auch eine Straße gebaut, wo man leicht zu diesen Denkmälern jetzt kommt. Also die Türkei hat es wurde sogar überlegt, einen Flughafen jetzt in der Nähe
zu bauen, damit die Leute leichter zu diesen Denkmälern kommen. Also es ist so wie so ein Heiligtum. Und diese Könige, die werden auch von den Mongolen sehr hoch verehrt. Befinden sich nämlich in der Mongolei. So sieht die Schrift aus. Ja, wenn Sie jetzt fragen, wie ist die aktuelle Forschungslage, da bin ich auch involviert und ich bemühe mich auch, Gegenstimmen oder beziehungsweise ins Gespräch zu kommen. Und wir hatten halt eine Chance 2019 in einem Interview in der Frankfurter Allgemeinen Zeitung, all das hier schon mal in einem ausführlichen Interview besprochen. 2019, leider blieben die Wissenschaftler ziemlich still. Es gab einen sehr guten Türkologen, Michael Knüppel, der jetzt in China Professor ist aus Göttingen. Der schrieb dann Göttinger Gelehrte und die Anfänger der alttürkischen Forschungen. Und in dieser renommierten Zeitschrift, in diesem Artikel hat er dann auch mich erwähnt, freundlicherweise in den Fußnoten, weil ich hier der Wissenschaft auch ein paar neue Namen mitbringen konnte. Zum Beispiel Johanna Messdorf, die auch schon dazu geschrieben hat, eine Frau, die Ende des 19. Jahrhunderts gesagt hat, dass es eben diese Denkmäler dort gibt und dass man mal die erforschen sollte. Da wusste man noch nicht, dass sie türkisch sind. Hier bedankt sich Herr Knüppel freundlicherweise bei mir. Und der neueste Artikel, der zu meiner Forschung, hier zur aktuellen Forschung dann gegeben wurde, ist aus Norwegen von einem deutschen Professor, der diese Theorie des historischen Zusammenhangs zwischen alttürkischer Schrift und germanischen Runen mir jetzt aufschreibt. Also Chayil postuliert, schreibt er, obwohl Strahlenberg und das alles schon vorher gemacht haben. Grimm sogar. Und weil das Thema so wichtig ist, habe ich das Buch, was ich gezeigt habe, auch dem deutschen Bundespräsidenten geschickt. Weil nachdem ich alle Wissenschaftler angeschrieben habe und auf Ignoranz gestoßen bin, obwohl das eine Universitätsarbeit ist mit Noten und Stempel, habe ich dann gesagt, okay, dann muss ich dem obersten Schützer des Landes schicken. Und dort hat dann der Referatsleiter für historische Grundsatzfragen, Erinnern und Gedenken, Dr. Heiko Holste, freundlicherweise geantwortet, dass er die Arbeit mit Interesse gelesen hat und viel Zuspruch und Erfolg wünscht, weil wir jahrhundertealte Vorurteile aufklären. Danke sehr. Wer fremde Sprachen nicht kennt, weiß nichts von seiner eigenen. Johann Wolfgang von Goethe, Maximen und Reflexion 91. Wer sich selbst und andere kennt, wird auch hier erkennen, Orient und Okzident sind nicht mehr zu trennen. Danke. Ja, ganz lieben Dank, lieber Chayil. Danke auch, gerne. Ganz toller Vortrag. Hat mich zu Tränen gerührt zum Teil, wenn ich die kleinen Kinder da sprechen. So, jetzt bitte die Frage-Antwort-Runde. Ich darf dir das geben, weil dann können wir vielleicht sogar den Ton mitnehmen, wenn Sie erlauben, weil wir nehmen ja auch gerade ein Video auf. Dann würden wir das machen gerne ein kleines verwerten, Video für diejenigen, die nicht kommen können. Die können es dann abrufen und sich das nochmal anschauen. Hat jemand Fragen? Ja? Dann Renate, glaubt, was zuerst? Ich halte einfach mal. Wenn ich das richtig beurteile, sind ja die Länder mit den turksprachigen Wurzeln muslimisch. Kann das sein, dass also ich habe das so, jetzt schätze ich ein, vielleicht sagst du auch, da gibt es ein Land, das nicht muslimisch ist, aber es hat die Sprache, diese gemeinsame Sprache, da auch vielleicht in der Übertragung, in dem Weitertragen dieser Religion eine Rolle gespielt? Ja, sicherlich. Das sicherlich, aber nicht nur die Sprache, auch die alttürkische Religion, weil die schon ziemlich unorganisiert war, also ohne Geistliche oder sowas. Ne? Und das hat eigentlich dem Islam eigentlich auch gut gepasst, dass man sich nicht in irgendeine Religionsstruktur reinzwingen musste, aber die Türken haben ja auch den Islam schnell eingenommen. Also die sind ja selbst so wie die Deutschen, als sie Christen wurden, dann schnell zu Kaisern auch des Christentums wurden. Das ist auch eine Gemeinsamkeit der deutschen und türkischen Völker, dass sie in den neuen Religionen auch schnell aufsteigen. Und, aber wir haben eben in den Gagausien auch gesehen, das sind auch christliche Türken zum Beispiel, die dabei waren. Ja. Ja. Und dann haben wir auch noch, immer noch heute auch in der Mongolei schamanische Türken, also die diese Naturreligion schützen, diese Himmelsreligion. Und man kann sagen, dass in der türkischen Sprachfamilie von jeder Religion es Menschen gibt. Die Muslime sind in der Mehrzahl, die historischen Gründe sind sprachliche Ähnlichkeit, aber auch religiöse schon geneigt sein und auch politisch natürlich. Aber wir müssen auch sehen, dass die Türken, bevor sie Muslime waren, auch teilweise christlich waren, auch bis in den Tiefasien.
aber sie waren keine katholischen oder orthodoxen Christen, sondern Nestorianer. Die meisten waren Nestorianer, das ist eine andere christliche, aus dem frühen Christentum. Die haben sich dann eine andere Konfession, eine andere Deutung. So wie zum Beispiel Arianer. Ja, die deutschen Stämme waren früher Arianer, zum Beispiel die meisten. Später sind sie aus politischen Gründen dann zum römisch-katholischen näher gewesen, weil es einfach schon da war und auch mehr Angebote vielleicht gegeben hat. Aber Arianismus und auch Nestorianismus waren bei den Deutschen und Türken früher verbreitet. Und die Nestorianer waren auch sogar in der Mongolei aktiv im Mittelalter. Ja. Das ist schon, ja. Buddhisten gibt es in der türkischen Sprachfamilie, Juden auch. In Litauen leben die Kareer, die sprechen eine Türksprache, sind aber Juden. Also jüdischen Glaubens. Und haben auch eine Erfahrung mit den Nationalsozialisten, aber das wird das Wunder, das kareische Wunder genannt, weil die keinen Schaden davon hatten. Also die haben wussten noch nicht mal, dass die Nazis judenfeindlich sind anscheinend. Also weil die Begegnung nicht keine Ahnung, also wird in der Zeitung als kareisches Wunder genannt, kann man sich näher anschauen. Aber aus jeder Religion finden wir was in der türkischen Geschichte zumindest und auch heute in der Gegenwart. Und das ist auch wert zu erwähnen, dass wir das uns näher anschauen, die Vielfalt der Sprachen und auch der Religion vielleicht besser schätzen und mehr auch voneinander lernen. Das von Goethe gilt vielleicht ja auch für die Religionen, weil wer andere Religionen nicht kennt, weiß vielleicht nichts über seine eigenen. Weitere Fragen? Ich komme sofort. Stellen Sie sich bitte erst vor und dann. Ich halte das. Ich bin bitte. Hans-Georg Sengewein hier aus Godesberg. Und ich bin schon vor 30, 40 Jahren bei Vorträgen gewesen und habe auch die Türkei öfter besucht. Ich wollte was zu der Schrift sagen. Also, als das heutige Usbekistan, das waren ja vor dem Ersten Weltkrieg Khanate, also das Khanat von Khiva und von Samarkand und so Bukhara. Und das wurde ja dann von den zaristischen Russen erobert. Und als dann die Schrift war in Arabisch. Und als dann die russische Revolution kam, wollte man die Bevölkerung dort gewinnen und hat gesagt, so, jetzt schreibt er nicht mehr Arabisch, sondern in lateinischen Buchstaben. Und als die Sowjetmacht dann etabliert war, dann hat man das Kyrillische eingeführt. Und ich bin ein paar Mal in Usbekistan gewesen, 2011, da wurde noch das Usbekisch in Kyrillisch geschrieben und bei meinem nächsten Besuch 2013 oder 2014, da hatten sie auf Latein umgestellt. Jetzt ist meine Frage von diesen ganzen Staaten, wo Türkisch oder türkische Dialekte gesprochen werden. Vielleicht können Sie noch mal etwas zur Schrift sagen. Also ich weiß, in vielen wird noch das Türkisch auf Kyrillisch geschrieben und in Xinjiang bin ich auch mal gewesen, da wird das Usbekisch noch Arabisch geschrieben. Allerdings die Chinesen versuchen die ganze Sache ja irgendwie zu unterdrücken. Ich weiß nicht, ob man Versuche macht, dann das Türkisch, also Uigurisch in Chinesisch zu schreiben. Also vielleicht sagen Sie noch mal ein bisschen zu der Schrift in den einzelnen Ländern. Sehr gerne. Also ein Problem mit dem kyrillischen Alphabet ist, dass es eben nicht die Laute geben kann, die wir im Türkischen haben. Also da wird zwar auch ein bisschen versucht, zum Beispiel in meinem Namen Çağıl ist das Ç mit einem Strich unten, das G mit einem Strich oben, I ohne Punkt. Das wird im kyrillischen Alphabet etwas schwer. Da gibt es dann auch Lösungen, aber weil es in den verschiedenen Türksprachen so diese verschiedenen Alphabetsprobleme gibt, hat man eben jetzt ein Ortak, also ein gemeinsames türkisches Alphabet entwickelt, wo jetzt die lateinischen Buchstaben so als Vorbild dienen. Aber hier sehen Sie das auch, okay, hier haben wir die Aussprache, aber es gibt auch eine Grafik, wo auch Kyrillisch dann verglichen wird. Also dass man jetzt für alle Türksprachen sozusagen eine Übersetzung hat für alle verschiedenen Alphabete. Das Problem ist zum Beispiel Özbekistan auf der Muttersprache Usbekistan oder das nächste wäre Ö. Aber wegen dem Kyrillischen sagen wir Us auf Deutsch, Usbekistan. Weil die Türksprachen in den kyrillischen Gegenden sind, nehmen wir die Transkription von den Russen in Deutsch oder international, nicht von den Muttersprachen. Und die Einheimischen selbst sagen, dass die russische Schrift ein bisschen die türkische Sprache kaputt gemacht hat.
weil es so weiche Töne abgehärtet hat, durch das Alphabet auch. Ja. Außerdem das Osmanische war auch arabische Alphabet. Die heutige Türkei benutzt das lateinische Alphabet. Ja. Davor das osmanische Türkisch war ja auch auf arabischem Alphabet. Ja, bitte. Das lateinische Alphabet wird ja durch diakritische Zeichen, das sind Aussprachehilfen, also das Ö und Ü, was wir im Deutschen, auch im Türkischen haben, die beiden Punkte sind diakritische Zeichen, die sagen, das O wird nicht wie ein O, sondern ein Ö ausgesprochen, beim U nicht U, Ü. Und so kann man mit diakritischen Zeichen, die Vietnamesen zum Beispiel haben ja auch lateinische Schrift seit der französischen Besetzungszeit, wenn Sie das lesen, so werden Sie völlig jeck von diesen Zeichen. Die muss man natürlich auch kennen und dann kann man das auch aussprechen. Aber ob man es immer 100%ig trifft mit lateinischen Buchstaben, auch mit anderen, das ist die Frage. Ja, auch im Deutschen, wenn Sie in Bayern hören, da spricht er natürlich oftmals nicht Hochdeutsch, aber diakritische Zeichen dafür ist vielleicht Leberkäse oder weiß der Kuckuck was. Ja, ne? Ja, okay. Ja, vielen Dank, vielen Dank. Also das ist wirklich ein Thema in der türkischen Sprachfamilie, dass man passende Alphabete auch sich erarbeitet. In der Türkei war ja die Schriftreform auch ein großes Thema. Also da haben auch dann Konferenzen stattgefunden, dass man die passendste Schrift sozusagen, die passendsten diakritischen Zeichen entwickelt für die türkische Sprache, für die türkischen Laute. Und wir haben zum Beispiel hier das E von den Aserbaidschanern. Die sagen das E ein bisschen anders. Auf Deutsch haben wir zum Beispiel das Ä, das ist dann näher zum Deutschen. Aber in dem türkei-türkischen Alphabet haben wir diesen Laut nicht. Aber in dem aserbaidschanischen Türkischen. Also die haben auch nochmal teilweise eigene Feinheiten und Laute. Und dafür haben sie dann auch teilweise eigene Buchstaben. Dieser Buchstabe ist ganz schön, das ist der nasale N-Laut NG. Den gibt es auch auf Deutsch, aber ich habe jetzt kein Beispielwort. Aber im Türkischen bei Tengri zum Beispiel dieses NG, was so O am Gaumen gesprochen wird. Genau, also das mit der Schrift ist ein wichtiges Thema und das ist ein neuer Schritt, also ganz aktuell, auch aus 2025, glaube ich. Ja, bitte? So, nee, ich mache jetzt hier weiter, entschuldigen Sie. Ja. Ja, ich werde meine Frage auf Türkisch stellen, weil ich einige Wörter nicht kenne. Sümerce. Kadınızı tanısın. Necla Arıbaş. Benim emekli öğretmenim. Sümerce Türkçe ile akraba bir şey miydi? Dil miydi? Ich bin jetzt kein Sumer. Sie hat gefragt, ob Türkisch und Sumerisch, die älteste Schrift eigentlich der Weltgeschichte und auch die älteste Zivilisation, ob das mit Türkisch verwandt ist, wird erforscht, wird diskutiert, auch aus der Zeit der Pioniere und sollte auch weiter erforscht werden. Die Türkei hat sich historischen Fragen ganz besonders gewidmet. Hier ist ein Geschichtsbuch aus der türkischen aus dem Gymnasium, für Gymnasien. Und die Türkei hat 1900, ich will jetzt das Datum nicht falsch sagen, 32 die türkische Geschichtsgesellschaft gegründet, auch für die türkische Sprache eine Organisation gegründet. Also Geschichtsforschung, Sprachforschung waren einer der wichtigsten Themen, mit denen sich Atatürk persönlich beschäftigt hat. Aber der Unterschied zu vielen anderen Ländern ist, dass Atatürk keine feste Ideologie vorgegeben hat, sondern gesagt hat, der wahrste Führer im Leben ist die Wissenschaft. Also kein Mensch, der schon alles weiß, sondern was jeder Mensch braucht, Wissenschaft. Nichts, was wir schon vorher wissen, sondern was wir durch Diskussion und Fragen immer weiter lernen. Das heißt, die Fragen, ob die Türken Sumerer sind, wurden behandelt in dem Anfang der Republikzeit, aber nach Atatürks Tod nicht mehr. Und heute kommen ein paar Publikationen, weil viele denken, das seien Spekulationen gewesen, nationalistische Bestrebungen. Aber der Grundsatz ist ja da, wir wollen der Wissenschaft folgen. Und da ist jeder selbst verantwortlich, selbst mal, wenn er die Möglichkeiten hat, selbst reinzuschauen und was zu machen. Wir können dankbar sein, dass Wissenschaftler was erschaffen, aber es ist nie garantiert, dass die Infos auch uns erreichen. Zum Beispiel muss ich mich als jemand, der sich forscht, persönlich dafür einsetzen, dass ich nach vorne gehe und das mit den Menschen teile. Ich denke, das gehört auch zum Beruf des Wissenschaftlers, sollte dazugehören. Das sei auch noch erwähnt. Der Beruf des Wissenschaftlers ist ziemlich neu. Wissenschaft als Beruf, darauf ist eigentlich noch kaum jemand vorbereitet, wie die Gesellschaft damit umgehen soll, weil die Universitäten reichen auf jeden Fall nicht aus, um mit dem kleinen Personal alle Themen der Welt zu bearbeiten. Nächste Frage. Weitere Fragen?
bitte einmal vorstellen. Ja? Als die türkische Republik durch die Kemal Atatürk und seine Freunde gegründet worden waren, erstens 2 Anstalten. Einmal Anstalt für türkische Sprache und türkische Geschichte. Sollte einen solchen Vortrag, denke ich, erwähnt werden. Ganz genau, die meinte ich auch mit der Gesellschaft, also türkische Gesellschaft für türkische Sprache und Geschichte. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu. Also 1931, 1932 wurden die gegründet. Das ist interessant, auch parallel mit Deutschland. Warum hat es mit Deutschland dann nicht geklappt in der Zeit? Weil die deutsche Regierung oder die Politik einen anderen Weg verfolgt hat, der historisch auf demselben Feld war, aber ideologisch nicht wissenschaftlich. Also die Nationalsozialisten haben ja ganz bewusst Wissenschaftler entlassen, die nicht in die Politik gepasst haben. Und deswegen sind auch viele deutsche Wissenschaftler in die Türkei ausgewandert. Und dort haben sie dann dazu beigetragen, dass die Türken sich damit beschäftigen können. Dort die Universitäten gegründet, die Institute gegründet, in allen eigentlich Forschungsbereichen. Und dann auch hier zum Beispiel, ich ziehe jetzt einfach mal das hier ab, Wilhelm Thomson hat diese Orhon-Denkmäler entziffert, das ist von Wilhelm Thomson. Aber dann kommt ein junger Mensch in der neu gegründeten Türkei, also Orhon-Inschriften heißen die, ja, von Thomson entziffert. Und dann kommt ein Junger, der in der Türkei ausgebildet wird, der sich mit diesen Schriften befasst. Und der kriegt den Nachnamen, also es gibt eine Namensreform, und der kriegt den Namen Hüseyin Namık Orkun. Also der Mann ist schon benannt nach diesen Inschriften. Und das ist aus der Zeit, wo die Türkei neu gegründet wird, wo deutsche Wissenschaftler mit dazu beitragen, dass in der Türkei solche Wissenschaftler ausgebildet werden. Meine Eltern sind heute auch hier und auch ihre Freunde, die sind als Lehrer nach Deutschland gekommen. Also in der jungen Türkei waren Lehrer auch nochmal ganz wichtig. Und das haben wir wirklich auch zum großen Teil den deutschen Pionieren zu verdanken und auch den deutschen Wissenschaftlern, die in der jungen Zeit in die Türkei kamen. Und die deutsch-türkische Zusammenarbeit, auch in der Nachkriegszeit, in den Fabriken, auch nochmal als Motor in der Ökonomie, um das Wirtschaftswunder nochmal zu retten und in Gang zu bringen. Also die deutsch-türkische Zusammenarbeit in Wissenschaft, Kunst, Medien, Politik, wie auch hier in der deutsch-türkischen Gesellschaft, ist sehr belebt und überrascht einen immer wieder. Und ja, ich kann nur noch mal sagen, für diesen Tag, die UNESCO wurde gegründet nach dem Zweiten Weltkrieg, um den Frieden zwischen allen Völkern zu fördern. Und ich als Wissenschaftler habe hier was zu sagen, aber ich wusste nie, also wenn ich auftrete, heißt es ja, der Wissenschaftler sagt was. Nein. Es ist ein Tag, der ein Feiertag wert ist. Und in diesem Feiertag lernen wir dann auch Wissenschaft. Und dieser Feiertag hilft, dass die Wissenschaft auch in die Gesellschaft mitkommt. Dafür werden diese Tage gemacht. Und in diesem Sinne, dass dieses Wissen seit 300 Jahren eigentlich an die Deutschen kommen sollte, aber durch viele Leute ignoriert wurde und später einfach völlig vergessen wurde, selbst von den Experten, dass das heute dank der UNESCO, die nach dem Zweiten Weltkrieg gegründet wurde, hier wieder verlautet wird, finde ich ganz bemerkenswert, bin ich sehr dankbar und danke Ihnen auch nochmal sehr, dass Sie hier erschienen sind, dass wir gemeinsam auch diese Gemeinschaft erleben können und auch leben können. Ja. Danke ich auch nochmal. Ja, danke schön. Das war ein schönes Abschlusswort. Wir werden jetzt unsere weiteren Gespräche vorne im Entree. Da haben wir ein paar Snacks und Getränke für Sie bereit. Ja, herzlich willkommen nochmal und ich freue mich auf die Gespräche mit Ihnen. Dankeschön. Danke.